Diego. Du bist also hier vorne gesiest, hey? Dann setz dich mal ans Fuego. Ich hoffe, du hast ein wenig Zeit mitgebracht. Tiempo traído, hey? Was ich dir heute erzählen werde, ist nicht die Geschichte von dem Chico de la Madera, no, no. Diese Geschichte kennt jeder, no? Ich erzähle dir eine Historia, die so Mythos wurde. Ich werde dir von dem Mythos erzählen, der so Legende wurde. Über die Jahre gab man ihnen viele Namen. Der flausige Don Juan und Casanova. Der rote Rabauke und Diablo Gato. Pero für die meisten ist dies die Geschichte der Aventuras di Zorro y Gato. Die Abenteuer von Fuchs und Kater. Es war alles geplant bis ins letzte Detail. Doch dieser Kater ist unzuverlässlich für zwei. Vertauscht tatsächlich Plan 7 mit 8. Hat kein Gift gemischt, nein, sondern Rosinen gemacht. Ein Mensch, Fuchs, kann mal passieren. Ich würde ihn am liebsten mit dem Hammer massieren. Doch Belegschaft ist teuer und Gute noch teurer. Und dieser Tottel legt für mich seine Hand ins Feuer. Also weitermachen. Es geht ja nicht anders, ich rede mir einfach weiter ein, der Kater kann das. Wir haben von einem Jungen gehört, wohl ganz aus Holz. Vielleicht unsere letzte Chance, also Mann, was soll's. Wir heuern den Söldner Kerzen, doch dann und dann geben wir uns als Theatertruppe aus, Mann, was ein Plan. Endlich haben wir das ABC-Buch und bald auch das Gold zurück, Pinocchio, denn wir warten schon im Wald. Los, Pinocchio, wackel mit dem Popo. Los, Pinocchio, wackel mit dem Popo. Der Ausflug ins Theater hat seinen Job getan. Alle Kino und Pepone von langer Hand geplant. Los, Pinocchio, wackel mit dem Popo. Los, Pinocchio, wackel mit dem Popo. Und wenn du Wasser holst, damit dein Po wackelst, pass auf, Muchacho, denn wir klauen deine Goldnuggets. Ah, ich sehe, du bist noch wach. Muy bien, hä? Vielleicht fragst du dich, warum Fuchs und Kater sich als Theaterleute verkleideten, Kerzen doch den Söldner anheuerten, dem Jungen erst das Gold gaben, um es ihm dann wieder zu nehmen und nicht sofort das sagenumwobene Buch stahlen. Gut aufgepasst. Pero diesen Plan in seiner ganzen Breite zu erklären, wäre etwas zu complicado zu comprenden, ey. Aber glaube mir, amigo, nada, aber auch nada, was diese beiden Gesetzlosen, diese Fuera de la Ley taten, war ohne Grund. Nicht einmal, als sie während einer Theaterprobe lachen mussten, um so mit Absicht einen Impresando-Witz zu verhauen, von dem ihr Regisseur Jens noch heute sagt, er habe nie zwei Leute einen Witz so verkacken sehen. Wieder einmal Geschichte geschrieben, Muchacho. Aber weiter mit der Historie, ey. Nachdem sie dafür sorgten, dass sie das Gold nicht mit dem Gauner Billy El Katzen doch teilen mussten, indem sie ihm im Spielzeugland in einen Esel verwandeln ließen, machte sie sich auf, eine alte Bekannte zu treffen. Die Knarren in der Hand und die Taschen voller Gold. Blick ins Publikum, ey, das ist doch, was ihr wollt. Der versilberte Zahnstocher glänzt in der Sonne. Und seit drei Tagen wohnt auch Kater nicht mehr in der Tonne. Für ihn gibt's neue Stiefel, ich gönn mir nen Sombrero. Durfte bisher kein haben, dazu fällt mir kein Reim ein. Die gute Fee mit dem pechschwarzen Schlüsselbein. Knochen lädt uns ein, für unsere Reise eine Schüssel Brei zu kochen. Das kommt uns ganz gelegen, denn der Weg zu ihrer Schwester, die mit dem Staub dealt, geht durch den ganzen Western. Endlich sind wir ans Ziel, doch von unserem einstigen Gold bleibt leider nicht mehr viel. Auch das Buch ist verkauft, denn zu groß war der Hunger. 13 Gänge Menü im roten Hummer. Eine kleine Pause und wir sitzen in der Ecke, warten auf die Fee, während ich ein Ass verstecke. Sie kommt gerade rein, als sich Kater die Hoden leckt. Wir schütteln die Hände und sind so mit dem Geschäft. Sie wackelt mit dem Hintern und es regnet Feenstaub. Dieses Zeug macht Blinde hörend und Sehende taub. Ah, du hast noch immer nichts ausgemacht. Mios, Dios, du bist wirklich interessiert, no? Muy bien. Nachdem der rote Rabauke und Diablo Gato während ihres wochenlangen Triebs auf Fantasios stießen, El Hombre del Helada con el Cabello Azul, ihrem Mann der guten Fee mit den blauen Haaren, und mit ihm weitere Lines an chemiefreien Feenstaub durchzogen, wachten sie einige Notches später ohne Kleidung am Straßenrand auf. Sie wussten nicht, dass Fantasio, El Chulo, der Zuhälter, dieses Masoro y Gato hereinlegte. Der Feenstaubkonsum war teuer
und die beiden hatten nichts mehr, um ihn bezahlen zu können. So brach Fantasio mit Hilfe eines exakto für solche Situationen angefertigten hossenen Totschlägers namens Geppetto Fuchslinkes Bein und stach Gatto mit dem versilberten Zahnstocher die Ojos aus. Quattro Monate Trabajo, nackt, in seiner Feenstopffabrik, und die beiden schafften es auf wundersame Weise zu fliehen. Sie trafen danach wieder auf Pinocchio. Und wie diese Geschichte weitergeht, wissen wir alle. Pero, was aus unseren beiden Helden wurde, bleibt ein Secreto. Man fand nur einen letzten Brief von dem Rojo Fuego Caña, dem feuerroten Halunken, an seinen besten Freund, Mejo Amigo Gato. Lieber Kater, wenn du das hier liest, werden sich unsere Wege längst getrennt haben. Aber ich möchte, dass du eines weißt. Du warst mir immer mein liebster Gaunergefährte. Hab ich dich enttäuscht oder dich im Stich gelassen? Sollte ich mich schuldig fühlen oder die Richter die Stirn runzeln? Denn ich sah das Ende, bevor wir begonnen hatten. Ja, ich sah, dass du geblendet warst. Und ich wusste, ich hatte gewonnen. Also nahm ich, was mir gehörte, durch mein ewiges Recht. Nahm deine Seele raus, in die Nacht. Es mag hier vorbei sein, doch es wird dort nicht enden. Ich bin da für dich, wenn es dich nur interessieren würde. Du hast mein Herz berührt, hast meine Seele berührt. Du hast mein Leben und alle meine Ziele verändert. Liebe ist blind, das wusste ich, als mein Herz durch dich geblendet war. Ich hab deine Lippen geküsst und deine Hand gehalten, deine Träume und das Bett geteilt. Ich kenne dich gut, ich kenne dein Geruch. Ich bin süchtig nach dir. Auf Wiedersehen, mein Lieber. Auf Wiedersehen, mein Freund. Du warst der eine. Du warst der eine für mich. Auf Wiedersehen, mein Lieber. Auf Wiedersehen, mein Freund. Du warst der eine. Du warst der eine für mich. Pinocchio, wackel mit dem Popo. Los, Pinocchio, wackel mit dem Popo. Der Ausflug ins Theater hat seinen Job getan. Alle Kino und Pepone von langer Hand geplant. Los, Pinocchio, wackel mit dem Popo. Los.